Europa ist ein Kontinent voll von Nationen, in dem die seltsamsten Völker wohnen und harmonisch freien Handel miteinander treiben und so seit über 70 Jahren Geschichte schreiben. Das hat es vorher nicht gegeben. Holländer, Franzosen, Deutsche, die ihr ganzes Leben friedlich koexistieren, statt um die Wette zu exerzieren. Wir Sergei, Jorge, Sören, Robert, wir haben uns dieses großartige Land erobert, indem wir uns statt Schützengraben freiwillig vereinigt haben. Ausgezeichnete Idee, wir haben begriffen, Krieg tut weh, wir haben gelernt, ihn zu besiegen. Der Trick ist, sich einfach friedlich in den Arm zu liegen. Darum, was ich mich schon seit meiner Kindheit frag, warum gibt es eigentlich keinen Europa-Feiertag, wo sich alle Europäer mal zusammen besaufen? Vielleicht würde dann einiges viel besser laufen. Ey, wie dumm sind eigentlich die ganzen Nationalisten, dass sie nicht sehen, dass wir uns eigentlich verbrüdern müssen. Mutter Europa, eine Nation, ein Land mit Stolz und Tradition, ein Land mit starken und schwachen Regionen. Jeder Ziegenhirte wird die Schwächsten seiner Herde schonen. Jeder Ziegenhirte weiß das. Ziegen, die nicht mehr leben, können keine Milch mehr geben. Wenn wir alle ein Land wären, müsste kein Land bankrott erklären. Es wäre ein riesengroßer Schritt. Wenn du hingehst, ich gehe mit. Europa, eine Nation, stärker als Hitler und Napoleon. Wir können es schaffen, nur paar Jahrzehnte später ohne Waffen. Es sterben hier die Letzten der Kriegsgeneration. Winter 45, Rückzug, letzte Aktion. Hungrig, so kalt, alles zerbombt. Hoffen, dass der Amerikaner endlich kommt. Die Träume, die da für ihre Enkel hatten, dass sie leben dürfen ohne Rübenbrot und ohne Ratten. Richtigen Boden, Kaffee schlürfen, wie sie ihn selber vor dem Krieg mal hatten dürfen. Wir haben ihre Träume in der Hand. Verwenden wir unseren Verstand. Alleine wegen meinem Opa bin ich sowas von für Europa. Wir sind so nah dran, dass Europa eine Nation sein kann. Es wäre ein riesengroßer Schritt. Wenn du hingehst, ich geh mit. Wenn du hingehst, ich geh mit. Wenn du hingehst, ich geh mit. Danke!